In der nächsten Woche bekommen wir per Post die Aufforderung zu einem ersten gemeinsamen Gespräch beim Psychologen. Als es soweit ist und David und ich im Wagen sitzend losgefahren sind, erinnere ich mich an die Zeit, in der ich mit David und seinem Freund Charlie auf Wohnungssuche in Berlin war. In der ersten Nacht habe ich nur von Straßenschildern geträumt, denn meine Autofahrten zuvor beschränkten sich auf kleinere Städte. Doch in Berlin gibt es überall Hinweisschilder, die in die verschiedenen Stadtteile weisen. Hier komme ich immer ans Ziel. Einen Parkplatz zu finden ist allerdings wie ein Lottogewinn. Also kurve ich erst einmal eine Zeit lang um den Block und stelle meinen Wagen schließlich im Parkverbot ab. David, der während der ganzen Fahrt kein Wort mit mir gesprochen hat, regt sich maßlos auf und hält mir einen Vortrag über Verkehrsregeln und die Einhaltung von Gesetzen. Die Praxis des Psychologen befindet sich in einer schönen, alten, mit Efeu bewachsenen Villa. Im Wartezimmer stehen nur ein paar Stühle aus Holz. An der Wand befindet sich ein großes Regal mit Prospekten. Der Weg aus der Droge oder Beginne dein Leben neu. Wir haben noch nicht lange gewartet, als uns ein gut aussehender kleiner Mann mit verträumtem Blick, ungefähr Mitte 30, zu sich reinbittet und sich als Dr. Klaus Magel vorstellt. Er schaut uns ohne etwas zu sagen prüfend an. Sein Blick wandert von David zu mir und anschließend wieder zurück. Noch immer sagt er kein Wort. Also beginne ich zu reden und schildere ihm in knappen Worten Davids Vorgeschichte und die jetzige Situation. Ich beeile mich, ihm in kurzer Zeit möglichst viel zu erzählen, damit er sich rasch ein vollständiges Bild machen kann. »Reden Sie immer so schnell?« unterbricht er mich mit leicht hochgezogener Augenbraue und fordert mich danach auf, zu beschreiben, wie ich mich fühle, wenn mein Sohn mich bestiehlt. »Muss ich Ihnen das wirklich beschreiben?« frage ich gereizt. »Ja«, antwortet er völlig unbeeindruckt. »Machen Sie mal.« »Schäbig fühle ich mich«, bricht es aus mir heraus. »Verletzt, gedemütigt, hintergangen, belogen und betrogen.« David schaut gelangweilt zum Fenster hinaus. »Warum verletzt Sie das?« will Dr. Magel von mir wissen. Ich antworte, weil ich von niemandem, den ich liebe, so behandelt werden möchte. Verstehen Sie das nicht? Er antwortet mir nicht auf meine Frage, sondern wendet sich David zu und bietet ihm einmal wöchentlich eine Sitzung an, die er ihm einen Art Stundenplan einträgt. 6 Sitzungen vorerst, danach wird er entscheiden, ob David eine Therapie braucht. Kurz darauf können wir gehen. Wütend entferne ich den Strafzettel von der Windschutzscheibe meines Autos, während David leise vor sich hin pfeift. Und wir fahren nach Hause zurück. Schon nach Davids ersten Besuch bei seinem Therapeuten bessert sich sein Verhalten. Er besucht wieder regelmäßig die Schule, unterhält sich mit mir und ist dabei liebevoll und aufmerksam. Und weil ich keinen Haschischgeruch mehr in der Wohnung wahrnehme, bin ich davon überzeugt, dass er aufgehört hat zu rauchen. Mein Portemonnaie verstecke ich nach wie vor, aber den Holzkeil stecke ich nicht mehr unter die Schlafzimmertür. Ich beginne aufzuatmen und beruhige mich mit dem Gedanken, dass Davids Drogenkonsum nur eine vorübergehende Phase war. Mein Leben normalisiert sich. Ich gehe jeden Morgen mit dem Hund um den Block, erledige meine Arbeit und treffe mich mit meinen Freunden. Hin und wieder gehe ich auch mit dem einen oder anderen Mann aus. Doch es ist auch nicht im Entferntesten einer dabei, mit dem ich mir ein gemeinsames Leben vorstellen könnte. David fragt mich eines Tages, als er aus der Schule kommt, »Mom, warum bist du bei Männern so wählerisch?« Ich antworte ihm lachend, »Das musst ausgerechnet du sagen, der andauernd ein neues Mädchen anschleppt.« Ich spüre, dass er merkt, wie sehr mir ein Partner und die Geborgenheit einer Beziehung fehlen. Frank hat mich früher oft in den Arm genommen. Ich vermisse die Nähe, wie sie zwischen 2 Menschen bestehen kann. Nun nimmt David mich manchmal in seine Arme, drückt mich, hält mich fest, aber er kann mir im Moment keinen Halt geben. Heute kommen Dora, Marie und Jenny zu Besuch, erzähle ich ihm, als wir das Geschirr vom gemeinsamen Mittagessen abwaschen. Es wäre schön, wenn du zu Hause bist. Er sagt nichts dazu, geht in sein Zimmer und setzt sich an den Computer. Ich bin überrascht, wie kindlich Jenny aussieht, als sie mich zur Begrüßung auf die Wange küsst, und kann sie mir so gar nicht rauchend, geschweige denn betrunken vorstellen. Marie dagegen wirkt sehr erwachsen. Besorgnis spiegelt sich in ihrem Gesicht wider. Es vergeht kaum ein Augenblick, in dem sie Jenny nicht beobachtet. Während wir selbstgebackenen Marmorkuchen essen und Kakao trinken, starrt Jenny ihren Bruder an, der neben ihr am Tisch sitzt. Es ist nichts Besonderes, denn das tut sie immer, sobald sie ihn sieht. Mit leicht geöffnetem Mund schaut sie ihn an, als käme er von einem anderen Stern. David hingegen zieht durch sie hindurch und verschwindet bald wieder in seinem Zimmer. Schulaufgaben, murmelt er, entschuldigend vor sich hin. Wir sind nicht überrascht, denn er verhält sich immer auf diese Weise, sobald seine Schwester in der Nähe ist.
Als die drei sich verabschieden, steht Jenny unschlüssig vor Davids Tür. »Geh ruhig hinein, Jenny«, ermuntere ich sie. »Du kannst deinem Bruder gerne auf Wiedersehen sagen.« Der sitzt am PC und dreht den Kopf kaum zur Seite, während er Tschüss sagt. Ich bleibe an der Tür stehen, bis Dora mit ihren Mädchen die Treppen hinuntergegangen ist. Ich will gerade wieder in die Wohnung zurückgehen, da begrüßt mich Steve, der gerade die vielen Stufen nach oben steigt. Bevor ich mich mit Steve im Sommer vor einem Jahr richtig angefreundet habe, sprach ich erstmal mit David über Homosexualität. Er grinste, als ich das Thema anschnitt. »Mom, ich weiß, was Schwule sind, du musst mir nichts erzählen.« »Das kann ich mir denken, aber darum geht es ja gar nicht«, erwiderte ich. »Du bist ein junger Mann, ich will dich nicht damit belasten. Wenn es dir also nicht passt, dass ich mit Steve befreundet bin oder es dich stört, musst du mir das nur sagen.« »Er ist doch nett«, meinte David, »ich habe kein Problem damit.« Und so kam Steve immer öfter bei uns vorbei, brachte manchmal etwas zu essen mit und wir redeten über Mode und Kosmetik, Liebe, Frauen und Männer. Und ich lernte, dass homosexuelle Männer die gleichen Beziehungsprobleme haben wie heterosexuelle Paare. David mochte Steve auf Anhieb und auch heute kommt er gleich aus seinem Zimmer, um ihn zu begrüßen. »Endlich einmal ein Mann in unserer Wohnung«, grinst er und reicht Steve seine Hand. Die beiden unterhalten sich auch jetzt wieder auf eine lustige, liebenswerte Art miteinander. Dave lacht sich über Steve kaputt, weil dieser große, kräftige Mann gerade von roten Lackpumps mit Schleife träumt, die er in einem Schaufenster gesehen hat. »Du hast Schuhgröße 46, Steve, vergiss das nicht«, sagt er zu ihm und lacht so sehr, wie ich meinen Sohn schon lange nicht mehr habe lachen sehen. Ein paar Tage darauf spricht mich Steve wieder wegen einem gemeinsamen Kurzurlaub am Timmendorfer Strand an. Ich erzähle ihm von meinen Bedenken wegen David, schließlich hat er sich gerade erst wieder ein wenig gefangen. »Nein, den lasse ich im Moment nicht alleine«, sage ich. »Du musst lernen, loszulassen«, Steve zieht die Stirn kraus. »Ich weiß, aber im Moment wäre Loslassen fatal«, erwidere ich. Als ich Inge am nächsten Tag von Steves Wunsch erzähle, ein paar Tage zu verreisen, schlägt sie mir spontan vor: »Kein Problem, ich wollte mal ein paar Tage ausspannen. Ich schlafe bei dir, mache Dave was zu essen und kümmere mich um ihn. Du musst dir also keine Sorgen machen.« »Das ist eine wunderbare Lösung, Inge«, antworte ich dankbar, nehme mir aber im Stillen vor, erst dann zu fahren, wenn David seine 6 Sitzungen beim Therapeuten absolviert hat. Dann weiß ich, wie es weitergehen wird, obwohl ich schon jetzt davon überzeugt bin, dass David um eine Aufarbeitung seiner Vergangenheit nicht herumkommen wird. Der Psychologe wird das deutlich erkennen und sicher bald hinter die Fassade von Davids einnehmenden Wesen blicken. Sich nicht wie die anderen von seinem guten Äußeren und seinen perfekten Manieren täuschen lassen, seiner liebenswürdigen Art. Ich habe bisher noch nie jemanden getroffen, der den Jungen nicht auf Anhieb mochte oder der etwas an ihm auszusetzen hatte. Endlich ist der von mir so lang ersehnte Termin gekommen und David und ich fahren zum abschließenden Gespräch in die psychologische Praxis. Heute werde ich endlich erfahren, wie es denn nun weitergeht. Nach seinen Sitzungen hatte ich David immer mal wieder gefragt, über was Herr Magel sich mit ihm unterhalte. »Über alles Mögliche, ist schon okay«, hatte er stets kurz angebunden geantwortet. Aber das war ich gewohnt. Viel zu reden war noch nie Davids Sache. Schon als Kind war er ein stiller, in sich gekehrter Junge. Ich manövriere das Auto geschickt quer durch den dichten Berufsverkehr Berlins und kurze Zeit später sitzen wir in dem leicht abgedunkelten, altmodischen Raum der therapeutischen Praxis. Dr. Magel hat in seinem Sessel die Beine lässig übereinander geschlagen und lächelt mich charmant an. Beim zweiten Blick habe ich allerdings das Gefühl, dass sein Lächeln nicht echt ist. Als er dann zu reden beginnt, kann ich kaum glauben, was ich zu hören bekomme. Sinngemäß bin ich seinen Worten nach eine einfältige Mutter, der jeglicher Durchblick fehlt. Und obwohl er das Wort einfältig nicht benutzt, verstehe ich nur allzu gut, was er mir sagen will. »Ihr Sohn David ist ein völlig normaler Jugendlicher«, meint er. »Er macht im Moment eine typisch pubertäre Entwicklung durch. Und dazu gehören nun einmal Erfahrungen wie Kiffen oder leider auch Stehlen. Ich habe zu Hause einen Sohn im gleichen Alter«, sagt er. »Man muss auch einmal 5 gerade sein lassen.« Es folgt eine kurze Analyse meiner Person. Ich will kontrollieren, alles in der Hand haben. Dann schaut er mich mit leicht hochgezogenen Augenbrauen an und fragt: »Haben Sie kein Hobby?« »Ich bin Malerin«, antworte ich ihm. »Na«, meint er, »das müsste eigentlich ausreichen.« Und er fährt fort: »Ich habe außerdem von Ihnen den Eindruck, und das spiegelt sich auch in meinen Gesprächen mit Ihrem Sohn wider, dass Sie David viel zu viel Aufmerksamkeit schenken. Sie sind eine Mutter«, doziert er weiter, »die morgens die Augen aufschlägt und als erstes an ihren Sohn denkt.
David, David, David. Das ist ihr ganzer Lebensinhalt. Ich will etwas entgegnen, aber er lässt mich gar nicht erst zu Wort kommen. Haben Sie einen Freund, einen Lebensgefährten? Fragt er weiter. Ich muss verneinen. Das dachte ich mir, kommentiert er und fügt hinzu. Suchen Sie sich einen. David sitzt dabei und scheint bester Laune zu sein. Ich bin wie vom Donner gerührt. Das kann ich einfach nicht glauben. Was fällt diesem Mann eigentlich ein? Soll ich ihn einfach zugetrönt links liegen lassen, frage ich ihn, und sein Stehlen ignorieren? Nein, das nicht, antwortet er. Regeln sind schon wichtig. Aber ich soll loslassen und alles nicht so tragisch nehmen, plaudert er weiter. Der Mann ist so gelassen und so von sich überzeugt, da habe ich keine Chance. Die Krönung folgt, als er sagt, ihr Sohn braucht keinen Therapeuten. Was ich allerdings gerne machen würde, wäre gemeinsame Gespräche mit Ihnen und David, damit Sie lernen, normal mit Ihrem Sohn umzugehen. Vorausgesetzt, David will das, schließt er und schaut fragend zu meinem Sohn. David will das natürlich nicht. Und wenn ich ehrlich bin, ich auch nicht. Und tun Sie sich und Ihrem Sohn einen Gefallen, rät er zum Schluss. Hören Sie auf, ihn zu kontrollieren. Es kommt schon wieder ins Lot. Aufmunternd nickt er mir zu. Und so verlasse ich, wie vor den Kopf geschlagen, mit David die Praxis von Dr. Magel. Ich hab dich lieb, Mom, sagt David im Auto zu mir und drückt meine Hand. Sein Mitleid ist nicht zu übersehen. Danach fahren Steve und ich ein paar Tage in ein schönes Hotel am Timmendorfer Strand mit Blick auf die Ostsee, während Inge zu Hause sich um David kümmert.